Meine große Rolle in der Spielzeit 32, 33 wird die Misslichtung sein. Wir werden alle von riesigen Bären von brauner Scheiße überrollt. Ich muss was schreiben gegen den braunen Kot, der kommt und kommt und wächst in meiner Schreibstube. Wer hat denn das Wort Exil erfunden? Steck mich in jedem Deutschen ein Stück mit Verstufenes. Aber ein verlogener Karrierist wie der Höfken, der hat's wieder eine große Nummer. Bin ich eigentlich ein sehr großer Schurke. Ich bin doch nur ein Schauspieler. Ich wäre lieber ein Düsseldorfer Gründ ins Kriegsgewinnler geworden als Potsdamer Wurmfraß. Du hast doch niemals was ernst genommen, außer deiner dreckigen Karriere. Denn dann wird Nacht sein in diesem Land. Ihr findet mich im Foyer! Ich bin doch nicht im Foyer! Bis zum nächsten Mal.